Das Grab sieht aber schön aus. Sieht man ja selten, dass Männer sich so viel Mühe geben. Danke, vielen Dank. Das ist hier mein Ein und Alles. Ich verbringe jede freie Minute hier. Ah, verstehe. Das sieht man. Sie müssen Ihre Frau sehr geliebt haben. Meine Frau? Ach so. Nein, ich weiß gar nicht, wer hier begraben ist. Sie machen bei wildfremden Leuten die Grabpflege? Ja, die ganze Reihe lang. Bis dahinten. Ach so, verstehe. Sie sind der Friedhofsgärtner. Nee, ich bin Hobbygärtner und ich sag Ihnen, das Zeug hier wächst wie verrückt.